Ein Song, mit dem alles begann. Der Song, der alles ins Rollen gebracht hat. Und alles, das bedeutet wirklich mein ganzes musikalisches Leben. Ich habe mein Leben auf den Kopf gestellt. Ich habe mein ganzes Team gewechselt. Und der Ursprung war dieser Song, nämlich Volles Risiko. Ja, ich bin volles Risiko gegangen, habe alles zurückgelassen und mich voll aufs Neue eingelassen. Und es ist unglaublich, was da alles passiert ist. Zum ersten Mal hatte ich eine Radio Nummer 1. Das hatte ich noch nie zuvor in den Jahresradio-Playlist-Charts hatte ich eine 1. Das war faszinierend, das hat mich geflasht. Und zeigt, mutig seinen Weg zu gehen ist was Schönes und lohnt sich. Es lohnt sich vor allem für sich selbst, das Risiko einzugehen für die Freiheit. Und Volles Risiko gibt es jetzt in einer ganz leisen Version. Und als ich die eingesungen habe, sind mir ganz, ganz viele Tränen geflossen, weil ich einfach nochmal gemerkt habe, wow, es ist so viel passiert. Ich habe so viel losgelassen und dabei so viel Schönes in mein Leben kommen lassen dürfen. Und ja, jetzt in ganz leise und in doch so lauter, herzentpochender Stimmung für euch. Volles Risiko.